Mein Päf und ich. Nun denkt ich am Frühjahrstag ohne die Sonne, am Museltal ohne die Reven, und am Sommergarten ohne die Ruhe. So wir ohne Päf mehr leben. Mein Päfin und ich, wir sind zwei, die kann auf der Welt nichts schärten. Wir gehen zusammen wie Seele und Leve. Nächst soll es das Leben verlieren. Und dass mein Geheimnis auch freut und leert, ich lieb und ich werde moessen, daheim und der Busen, und dass immer dabei, ich kann nicht, ich kann nicht lassen. Wenn mir ist, und alle Hörger zu früh, ich aus den Färdern krochen. Zuerst kommt der Päf, und dann riecht die Box, so sind ich am Tuch nicht zu brauchen. Und wenn ich im Schlafen gehen, da geht noch ein Päfiger Leuten, sonst hätten die Nerven keinen Ruhe danach. Das könnte die Gesundheit ja schalten. Und wenn man los über die Leber gelaufen, und Leute sich die Stirn mal erfahlen, dann ist mir mehr Päfiger und Zwiegensum, für die die Nerven erfahlen. Und wenn auch den Tuber gewöhnt werden, ein Päfiger, das bleibt am Ehren. Es geht ruhig weitergeflimmst, das kann ihm doch nichts verwirren. Und wenn er mal den Tobak nimmig macht, oje, was soll es dann gehen? Matthäus am Letzten. Ade dann die Welt, da will ich auch nicht mehr lernen. Und dann, das ist ein Päfiger,